Die Sendung der ersten Offenbarung. Etwa mit 40 Jahren begann unser Prophet sallallahu alaihi wasallam immer mehr über Allah nachzudenken, der das Universum und die Menschen erschaffen hat. Er hatte sich nie für die Götzen der Mekkaner interessiert. Er war sich bewusst, dass es keinen Sinn machte, Götzen anzubeten. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam dachte über den Glauben an einen einzigen Gott nach. Wie die Hanifs, die Monotheisten, die das religiöse Verständnis des Abraham teilten, die zu seiner Zeit eine Minderheit waren. Aber er war auch traurig darüber, nicht zu wissen, wie er Allah anbeten und ihn verehren sollte. Seit einigen Jahren bestieg er den von der Kaaba 5 Kilometer entfernten Berg Hira und begann dort in einer Höhle in Abgeschiedenheit lange und intensiv nachzudenken. Als der Monat Ramadan kam, stieg er mit einigen Vorräten auf Hira und verbrachte dort Zeit in einer Höhle, weit weg vom üblen Gerede und Taten. Die Menschen in Mekka, die in Schlechtigkeiten versunken waren, und ihre Erlösung gehörten zu den Hauptthemen, über die er nachdachte. Wenn ihm das Essen ausgegangen war, ging er in die Stadt. Nachdem er dort den Armen geholfen hatte, umrundete er die Kaaba, besorgte sich wieder Vorräte und kehrte auf den Berg Hira zurück. Von Zeit zu Zeit nahm er seine Frau Khadidja mit. Während dieser Zeit begann unser Prophet sallallahu alaihi wasallam wahrhaftige Träume zu haben. Die Träume, die er hatte, wurden real. Sie geschahen im wirklichen Leben 1:1. In den Tälern von Mekka hörte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam Rufe, die sagten: Gegrüßt seiest du, o Gesandter Allahs. Aber wenn er sich umsah, sah er nur Bäume und Felsen um sich, und er war beunruhigt, weil er den Besitzer der Stimme nicht sehen konnte. Man könnte sagen, dass unser Prophet sallallahu alaihi wasallam durch Allah auf die Offenbarung vorbereitet wurde. Die Zeiten, in denen er auf dem Berg Hira lange nachdachte, die wahrhaftigen Träume, das Wahrnehmen bestimmter Stimmen, ein bis dahin 40 Jahre langes Leben, ohne in etwas Schlechtes verstrickt zu sein, und dass jeder ihm die Eigenschaft der Vertrauenswürdigkeit Al-Amin verlieh. All dies musste eine Bedeutung haben, und diese Bedeutung begann sich nun herauszukristallisieren. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der 40 Jahre alt wurde, war im Jahr 610 nach Christus im Monat Ramadan wieder auf dem Berg Hira. In den letzten Tagen des Ramadans, wahrscheinlich in der 27. Nacht, kam ein Engel namens Gabriel zu ihm und teilte ihm mit, dass er von Allah zum Propheten ernannt wurde, und befahl ihm: Lies. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam wird diese erste Offenbarung später wie folgt beschreiben: In dieser Nacht kam Gabriel zu mir und sagte: Lies. Ich sagte, ich könnte nicht lesen. Daraufhin ergriff mich der Engel und erdrückte mich, bis ich es kaum noch aushielt. Anschließend ließ er mich los und befahl erneut: Lies. Als ich erneut antwortete: Ich kann nicht lesen, ergriff und erdrückte er mich wieder bis zum Äußersten und befahl wieder: Lies. Als ich fragte: Was soll ich denn lesen?, ergriff und erdrückte mich der Engel zum 3. Mal, bis meine ganze Kraft von mir wich. Nachdem er von mir gelassen hatte, rezitierte er die ersten 5 Verse von Sura al-Alaq. Lies im Namen deines Herrn. Der erschuf. Er erschuf den Menschen aus geronnenem Blut. Lies, denn dein Herr ist allgütig. Er ist es, der mit dem Stift den Menschen zum Schreiben lehrte. Er lehrte ihn, was er nicht wusste. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam wiederholte diese Verse mit Gabriel. Er lernte diese ersten Verse des heiligen Korans von Gabriel. Er rezitierte und lernte sie auswendig. Aber dieses Ereignis und die ersten Offenbarungen, die er erhielt, erschütterten ihn. Zitternd vor Aufregung und Angst ging er nach Hause, legte sich in seinem Bett und sagte zu seiner Frau Khadidja: Bedecke mich, bedecke mich. Unser ehrenwerter Prophet, der anschließend in einen tiefen Schlaf fiel, erzählte, was er erlebte, als er aufwachte. Khadidja, die ihm aufmerksam zuhörte, sagte auf beruhigende Weise zu ihm: Hab keine Angst, ich glaube fest, dass Allah dich niemals beschämen und betrüben wird, denn du kümmerst dich um deine Verwandten, du sagst die Wahrheit, du reichst deine Hand den Schwachen, hilfst den Armen, beherbergst deine Gäste und du unterstützt jene, denen Unrecht angetan wurde. Nachdem Khadidja dies gesagt hatte, brachte sie ihn zum Sohn ihres Onkels, einem alten Mann namens Waraka. Waraka war ein Christ, der die Tora und die Bibel gut kannte. Waraka, der unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam zuhörte,
Was er alles durchlebte, sagte zu ihm, dass dieser Engel der Engel der Offenbarung war, der auch zum Propheten Moses und zu allen Propheten die Botschaft Allahs brachte und fügte hinzu: Sie werden dich einen Lügner nennen, sie werden dich schlecht behandeln, sie werden dir den Krieg erklären und dich aus dieser Stadt verbannen. Sollte ich diese Tage noch erleben, werde ich dich für Allahs Willen unterstützen. Nachdem Waraka seine Worte beendet hatte, beugte er sich zu ihm vor und küsste ihn auf die Stirn. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam kehrte sowohl durch die aufrichtige Unterstützung Khadijas als auch durch die erleichternden Bezeugungen Warakas erleichtert nach Hause zurück. Nach dieser ersten Offenbarung, als es eine Weile keine neue Offenbarung gab, machte sich unser Prophet Sorgen sallallahu alaihi wasallam. Er ging oft in die Hira-Höhle und wartete darauf, dass Gabriel kam. Aber der Engel war nicht zu sehen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam überkam in dieser Zeit die Befürchtung, dass Allah sich von ihm abgewandt hatte. Diese Periode, die als Farad ul-Wahi, Unterbrechung der Offenbarung, bezeichnet wird, dauerte einige Monate an. Nach einer Weile kam Gabriel mit einer neuen Offenbarung und trug unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam die Sura ad-Dur vor. In dieser erhabenen Sura verkündete Allah, der Allmächtige, unseren Propheten ansprechend Folgendes: Bei der Morgenstunde und der dunklen Nacht, wenn sie still wird, dein Herr hat dich nicht verlassen und sich nicht von dir abgewandt. Und wahrlich, das Jenseits ist besser für dich als das Diesseits. Und wahrlich, dein Herr wird dir geben und du wirst zufrieden sein. Fand er dich nicht als Weise und nahm dich auf? Und fand dich nicht irrend und leitete dich? Und fand dich arm und machte dich reich? Sodann, was die Weise betrifft, unterdrücke sie nicht. Und was den Bettler betrifft, verstoße ihn nicht. Und was deines Herrn Gnade betrifft, erwähne sie dankend. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam diese Verse von Gabriel hörte, waren seine Sorgen zerstreut und er war erleichtert.